Heyo! Wie viele andere Studenten bin ich im Moment in der Lernphase und habe Weihnachten, Neujahr damit verbracht, nicht zu lernen, und bin jetzt minim im Stress, weil ich nächste Woche meine Prüfung habe. Und ich fand, ich sitze doch einfach mal an und überlege mir, was ich soll machen soll. Es ist nicht viel dabei rausgekommen. Ich habe dann aber gefunden, ich fange mal an mit dem Unterrichtsmaterial für meine Schüler. Grüße gehen raus. Und zwar habe ich Lernvideos gemacht zum Thema Rhythmus und Takt, Notenwert, Pausenwert, so Zeugs. Leider sind alle Zimmer besetzt in der Fachhochschule, habe ich mich zu irgendeinem reingequatscht. Und da war irgendwie in dem Zimmer noch am Arbeiten gewesen. Anyway, es hat nicht groß gestört, habe es dann aufgeladen und bin dann heimgegangen. Das war ein Fitti, weil bewegen soll man sich ja auch noch ab und zu. Ich habe dann gefunden, es gibt einen feinen Wrap mit Frischkäsesalat und Chicon. Und ja, das ist dann für die Nacht her gewesen. Bin dann weiter nochmal an die Fachhochschule, weil man lernt ja nie aus, habe ich gehört. Ich habe dann noch ein bisschen Literatur lesen, der IAL ist am Dienstag und ich habe mega viel zum Lesen. Ja, mal schauen. Und nachher habe ich gefunden, ich gehe noch ein bisschen musizieren. An der Fachhochschule hat es so verschiedene Musikräume. Und dann habe ich dort das Klavier gehockt, habe noch für eine Musik geübt. Und dann, ich bin in dieser Stunde für schnell eine Stunde Musik machen vorbeigehen, im Vergleich zur Literatur lesen. Und das wär's für heute. Jetzt gehen wir hier heim. Schöne Nacht. Ciao.